Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Illusion of Time of Pelzig. Ich muss mich entschuldigen für die letzte Episode. Da war das etwas flüsternd im Hintergrund, war das wahrscheinlich nur so zu hören und nicht in der Lautstärke, wie ihr es jetzt im Hintergrund hört. Grund war, dass ich bei OBS die Desktop-Audio runtergestellt gehabt habe. Das war noch von Stardew Valley. Weil Stardew Valley ist ja im wahrsten Sinne des Wortes ein Brüllerspiel. Nicht nur im Sinne von, ja, man kann sich super entspannen und abschalten dabei, das ist der Brüller, sondern das Spiel ist auch laut wie Sau. Deswegen muss ich da bei OBS immer die Desktop-Audio runterstellen. Und das war offensichtlich noch von meinem Aufnahmetag gestern drin. Und ja, deswegen war Illusion of Time dann vorgestern etwas leiser als üblich. Das sieht aus, als bräuchten wir hier wieder Willi Wirbelwind. Dann sei es wohl so. Okay. Gut. Ja, wie gesagt, da bitte ich nochmal um Verzeihung für die Episode von vorgestern. Das war doch etwas leiser als beabsichtigt von meiner Seite aus. So, ja, ich will mich in eine Willi verwandeln. Und ich mag auch gern wieder speichern und mich heilen. So, aber jetzt haben wir es ja wieder. Es ist ja nichts, was ich nicht beheben lasse. Insofern, ich habe mich gewundert, warum ist das dann so leise bei der Aufnahme? Also ich habe erstmal so Probeaufnahme gemacht, wo ich gedacht habe, manchmal reicht es so, wenn ich OBS neu starte oder der Super Nintendo Emulator neu starte. Da habe ich das so gemacht und war dann bei der Aufnahme, als ich mir das angehört habe, tatsächlich doch wirklich flüsterleise das Ganze. Bis ich dann gesehen habe, ach, Dummkopf, du hast noch in der Aufnahme am Vordach hast noch die Desktop-Audio bei OBS runtergestellt von Stardew Valley, weil das ist wirklich ein sehr, sehr lautes Spiel. Da habe ich lang drauf rumgeschraubt, bis ich mal die Lautstärke einigermaßen vernünftig gehabt habe. Aber man muss hier sagen, in der Pyramide sind nicht besonders viele Gegner unterwegs. Ist alles im übersichtlichen Rahmen hier, ne? Ja, Apropos übersichtlicher Rahmen, es wäre vielleicht echt nicht verkehrt, wenn ich nochmal da hochgehe, det. Ich will noch mal kurz bei der Passage gucken, wo ich dann durch lande würde. Ja, machen wir ruhig der Ausfallschritt. So, und. Ah ja, da gibt's noch was. Rotes Juwel gefunden. Okay. Ah, Moment. Gute Momente, da hat irgendwas geblitzt. Ey, du Sausack. Wer blitzt denn hier auf mich los? Du. Mistus Kerlus. So. Blöder Falkekopf. Blöder Didel-Dudelkopf, um es mal in die Worte von Flanders zu sagen. Okay, komm schon. Ochs dich rüber. Ach du Scheiße. Da hat ja ein Speed drauf. Willi müsste eigentlich auch so Boxernas haben, wenn er die ganze Zeit gegen die Wand rennt. Mit vollem Karacho. Stimmt, war das? Okay. Ja, da hätten wir beinahe noch den Gegner verschnarcht. Es gibt ab und zu unsichtbare Falkeköpfe. Wie das halt in Ägypten so üblich war. Oh. Okay, wir brauchen doch Shadow. Entschuldigung. Ja, von der Pyramide ist leider nicht mehr viel übrig bei mir. Habe ich nie mehr so richtig im Kopf gehabt. Das war auch nie eine von meiner Lieblingsdungeons, muss ich ganz ehrlich sagen. Angkor Wat fand ich eigentlich immer ganz cool. Aber ja, die Pyramide ist bei mir nicht so wirklich im Gedächtnis hängen geblieben, merke ich. Dumm. So, ey, natürlich will ich das. Ja, der Turm von Babel wäre dann wieder ziemlich cool. Turm von Babel ist definitiv auch so ein Dungeon, auf den ich mich sehr freue. Weil der ist wirklich ziemlich cool gemacht. Okay. So, merci. Ja, Allah, will ich. Gut. Dann also weiter mit uns. Joink. Platsch. Der Pitscherich. Und weiter geht's. Südele. Ach ja. Wobei Sachen muss ich nehmen eigentlich wirklich sehr gern bei der PS4 auf. Das ist für mich ziemlich unumständlich. Also das ist ziemlich easy gelöst. Ich hoffe, dass wenn eine PS5 rauskommt, dass die genauso machbar ist. Und vielleicht sogar noch über ein paar schöne Extra-Features verfügt. Okay. Wieder ein Bereich mit 60 Gegner. Tja.
Habe ich doch glatt die Unsichtbare da verschnarcht. Ich Hammel. Okay, was geht jetzt ab? Ne? Okay, irgendwas Lustiges habe ich gemacht. Gucken wir doch gerade nochmal. Ja, da kommt mal Dore. Und ja. Hier tut sich nichts, oder was? Warte mal. Wir probieren's. Wir sollten zwischendurch einmal auf unseren Bildschirm gucken. Ah, Ewe hat sich was getan. Ewe ist der ganze Schmotter hochgekrabbelt. Na alla. So, perfekt. Genau, ich will nämlich noch diese Knetköpfe da ohne fertig machen, diese unsichtbare. Ja, nicht, dass ich die verschnarch. Ah, siehst du mal. Hätte ich beinahe... 4 Gegner verschnarcht, ich Hornochs. So, das kriegen wir nämlich noch einen schönen Abwehrboost dafür. Und... Geh wieder runter, du Glitchy. So, gut. Okay. Das können wir wieder runter, Ochse. Ich meine, das geht zwar nur hoch, aber... Ist ja egal, wir können jetzt einmal ein bisschen beobachten, wie das funktioniert. Jetzt müsste der Hebel wieder hoch, genau. Okay, schön. Dann ist unser Rückweg zumindest mal wieder gesichert. Sehr gut. Aber Abwehrboost haben wir und nicht haben wir, ne? Hier sind Kenny in der Nähe. Jetzt müssen wir das Ding so kontrollieren. Okay, das bleibt so stehen. Immer hier. Gut. Okay, ich bin schon auf der Schalter drauf gelatscht. Hier sind 8 Unsichtbare mehr in der Gegend. Müssen wir hin und wieder mal wirklich auf den Gegnerbildschirm als gucken. Das nächste Stockwerk eröffnet sich uns. Weil ihr immer garstig von der Bewachung her. Keine andere Unsichtbare. Und es geht weiter. Ja, also ich muss zu jedem Dungeon eigentlich wirklich sagen und gestehe, dass sie wirklich alle cool gemacht sind. Da führt kein Weg dran vorbei. Cool gemacht sind sie alle, die ganze... Ja. Die ganze Dungeons. Das zweifelsohne. Aber manche guckt man einfach lieber zu, als dass man sie selber macht, finde ich. Ich weiß nicht, ob es euch auch so geht. Aber ich finde, es gibt so Dungeons, die guckt man einfach lieber, als dass man sie selber spielt. Okay. 8 Gegner sind aber noch übrig. Und meiner Meinung nach gehört auf jeden Fall der Tempelberg dazu. Die Pyramide gehört auch dazu. Ja. Gibt einfach solche Levels, aber das hat jeder so ganz individuell. Es gibt bestimmt auch Leute, die sagen, ja, die Pyramide, die ist voll und ganz my Level. Ich finde kein anderer Dungeon so geil wie die Pyramide, aber, na. Was ich wiederum gestehen muss, ist, dass die Musik hier ziemlich cool ist. Die ist subtil, Klischee, ägyptisch. Mit der Passage jetzt gerade. Da ist er relativ subtil ägyptisch. Aber generell ist er schon auch ziemlich gut gemacht, auch mit diesen Trommelschlägen und so. Könnte glatt aus so einem Film stammen, aus so einem... nein, das wollte ich doch gar nicht. Das könnte glatt aus so einem Moses-Film stammen, wo die Hebräer angeblich zu so einem Sklavendienst an die Pyramide gezwungen werden. Wobei das eigentlich absoluter Quatsch ist mit der ägyptischen Bronzezeit, wo die Hebräer angeblich alle Sklave waren. Das absolute Käse, waren eigentlich alles Gastarbeiter, könnte man sagen. So. Und hauptsächlich die aus dem Südreich Juda wurden da angeworben. Und ich meine, die Pyramide-Erbauer haben ja eigentlich auch ziemlich gute Konditionen gehabt. Es gab für jeden Mann gab's genug Mehl für Brot. Es gab ein Huhn in der Woche, glaube ich, oder 2 Hühner in der Woche. Und es gab immer einen Krug Bier. Das klingt für unsere Verhältnisse vielleicht etwas läppisch, aber in der Zeit war das eine Top-Bezahlung, könnte man sagen. Und es ist ja auch nicht so, dass die ewig nur festgehalten wurden, sondern diese Gastarbeiter haben ja auch nur für einen bestimmten Bauauftrag gehockt und sind dann meistens auch wieder zurückgegangen, beziehungsweise sind halt auch manchmal wirklich in Generationen da verblieben als Arbeiter, weil sie sich hochgearbeitet haben in Ägypten, also, ne? Es waren Aufstiegschancen. Und ihr werdet euch jetzt wahrscheinlich fragen, ja, du Klugscheißer, warum ist es dann so, dass es immer so dargestellt wird, dass die Jude oder die Judäer eigentlich
dass die immer so als Sklave dargestellt werden. Das hängt damit zusammen, dass die Leute aus dem Geeinten Reich Israel, beziehungsweise aus dem Geeinten Reich, ja, aus dem Geeinten Reich könnte man sagen, Nordreich ist Israel und Südreich ist Juda, dass die Leute aus dem Geeinten Reich halt von der Babylonier fertig gemacht wurden. Um 750 muss das gewesen sein vor Christus. Und dann sind sie halt ins babylonische Exil gegangen. Das heißt, die Babylonier haben die Oberschicht aus Israel mitgenommen, damit die nicht einen Stunk machen und gegen die Babylonier aufmucken. Um 584 vor Christus war dieses babylonische Exil, so circa 250 Jahre oder 200 Jahre hat es gehalten. Und dann wurde es halt aufgelöst wieder, dieses babylonische Exil. Und das waren alles Leute, die noch nie ihre Heimat gesehen haben. Und dann musste man das irgendwie schmackhaft machen, dass es jetzt wieder zurückgeht in die Heimat. Und da hat man halt solche Geschichten wie um Moses erfunden. Und hat es gleichgesetzt mit dem Joch unter der Babylonier. Und hat es halt auf die Ägypter übertragen. Also insofern, es sind Propagandatexte um ein Volk, was wieder in die Heimat, die ursprünglich gejagt wird, diese Heimat eben schmackhaft zu machen, uns historisch auch zu belegen und zu verkaufen, dass es da schon einen Vorgänger gegeben hat, der ähnliche Situation durchgemacht hat. Mehr steckt doch nicht dahinter, dass diese Fehlinterpretation kommt, dass die Hebräer von der Ägypter als die brutalste Sklave gehalten wurden, um ihre Pyramide zu bauen. Ne? Mehr steckt doch nicht dahinter, tatsächlich. Ich glaube, jetzt habe ich ein bisschen Quatsch gemacht. Oh, ein bisschen Quatsch gemacht, aber sei es drum. Okay, jetzt kommen die Mumiengeister hier frei. Uah, das ist schon geil gemacht, wie diese Mumie aufplatzen und dann diese Totengeister da rauskommen. Ah, pfui Teufel. Aber cool gemacht ist es allemal. Es sieht auch sehr cool aus. Ihr könnt aber darauf achten, diese Mumie hat tatsächlich diese Auge und auch diesen Blauschimmer außenrum, der wirklich exakt so aussieht, wie das, was du an Geist rumschwirrt. So. Ja, wir könnten mal ein bisschen langsamer machen beim nächsten. Ne, da können wir nicht dazwischen, aber da können wir zumindest raus hier. Wenn wir merken, dass wir der falsche Hansel haben. Ich weiß nicht, dass irgendwo hinter der Mumie auch ein Weg ist. So, jetzt gucken wir mal genau drauf. Ah, das Blaue sieht man doch nicht, das ist schwarz außenrum. Aber ich finde es dennoch ziemlich cool gemacht. Also die Aare-Partie, diese rote Aare-Partie ist dieselbe. Das auf jeden Fall. Ja, die ziehen auch gut ab, die Knaber. So, komm schon. Du Seele. Ach Gott. Ja, also dafür hat meine Ägyptologie und mein vorderasiatisches Archäologiestudium, meine biblische Archäologie gereicht, dass ich solche Sachen erzählen kann, wie angebliche Sklaverei der Hebräer in Ägypten, was wirklich absoluter Quatsch ist. Historisch und archäologisch auch nicht nachweisbar sowas. Es gibt natürlich im archäologischen Kontext solche Arbeitersiedlungen, die teilweise noch gewiesen werden können im Tal der Könige, beziehungsweise auch bei Gizeh, sprich Giza. Das ist alles nachweisbar, aber von Sklaverei kann hier in der Bronzezeit nicht die Rede sein, zumal die Bibel da auch wirklich sehr, das Alte Testament da sehr ungenau ist und auf was für ein Pharao das gewesen sein soll, dieser sogenannte Exodus. Ramses II. War ja schon im Gespräch, aber ne, Gastarbeiter gab es halt immer mal wieder in der Bronzezeit in Ägypten. Insofern... So. Deswegen, das Gast... Oh, da brauche ich tatsächlich Willi. Gerade noch so. Gastarbeiter gab es halt immer in Ägypten. Deswegen, das kann nicht so genau auf einen Pharao gemünzt wäre, wie man jetzt vielleicht annehmen könnte, dass es relativ einfach sei. Aber eigentlich ist es wirklich nicht besonders leicht, das rauszufinden. Und nach was für einem Pharao angeblich sowas stattgefunden haben soll. Weil die Ägypter schreiben halt auch nicht drüber. Wäre das so ein enormes Ereignis gewesen, dass da wirklich eine ganze Völkerwanderung hier eigentlich stattfindet, dann hätten die Ägypter das auch bestimmt vermerkt, so dokumentationsfreudig wie die Ägypter waren. So. Insofern kann ich zumindest mal sagen,
Exodus, wie er in der Bibel beschrieben wird, ist der allerletzte Quatsch. Sowas hat's niemals gegeben. So. Man kann sich halt vorstellen, dass tatsächlich einer von den ersten oder einer von den größeren Abwanderungen von den Leuten, die als Gastarbeiter da waren, die dann wieder zurück nach Juda gekehrt sind, dass die vielleicht unter der Führung von einem Mosche oder Moses oder Mose oder irgendjemand mit dem Namen Eva, dass die zurückgekehrt sind nach Ägypten, nach Juda, und dass die wirklich lange Zeit unterwegs waren, naja, lange Zeit, dass die halt ihre Zeit gebraucht haben, oh Gott, ich pfeife schon vom Atem, dass die halt eine gewisse Zeit unterwegs waren und dass man die vielleicht auch erstmal nicht wirklich so mit offener Arme wieder zurückempfangen hat, weil immerhin waren sie Gastarbeiter und so, ne? Aber ich glaube, ich brauche jetzt wirklich die Willi, das heißt, ich muss jetzt erstmal tatsächlich wieder wechseln. Ja, das kann man sich zum Beispiel vorstellen, dass die Leute dann wieder zurückkehren aus Ägypten, aber 40 Jahre, das kann ich zumindest auch erklären. Das wurde uns mal in der biblischen Archäologie erklärt. In der alttestamentarischen Schrift steht immer drin, für sehr lange Zeit 40 Jahre. Das heißt zum Beispiel, König David soll 40 Jahre regiert haben, König Salomo soll 40 Jahre lang regiert haben, die Wüstewanderung soll 40 Jahre gedauert haben. Das sind alles so Sachen, wo man kein genaues Datum mehr parat hat. Oder keine genaue Dauer mehr von der Regentschaft parat hat. Und deswegen nimmt man diesen alttestamentarischen judäischen Stellvertreter von sehr langer Zeit, und sehr lange Zeit heißt in dem Fall einfach nur 40 Jahre. Man ist sich nicht sicher, wie lange es gedauert hat, aber nach ihrem Verständnis war es sehr lang. Und da wird dann normalerweise 40 Jahre gemacht. Als Autsch wird als Ausdruck genommen. Schon wieder Boxernachs verdient. Alter Falter. Ja, so viel kann ich auf jeden Fall erzählen. So viel kann ich auch definitiv von meinem sicheren Wissen aus erzählen. Aber so ist das halt. So ist es halt. Ja. Ich wollte, glaube ich, noch irgendwas sagen, aber hab's mittlerweile schon wieder vergessen, was ich sagen wollte. Egal, das kommt wieder. Das ganze Thema, tja. Ah ja, genau, was ich sagen wollte, ist das nicht, dass ihr jetzt denkt, ach du Scheiße, biblische Archäologie, was hast denn du studiert, Jengi, du alter Bibelfreak? Nee, gar nicht. Ägyptische sage ich. Biblische Archäologie bezeichnet einfach nur Archäologie im Land der Bibel. Das heißt, wir haben nichts anderes als Israel-Archäologie vor uns. Und das beschäftigt sich halt mit der Bronzezeit in Israel, inklusive Eisenzeit in Israel und auch noch die römische Zeit. Da habe ich recht viel dazu gemacht, zu römischer Zeit in Israel. Oh. Okay, das müssen wir jetzt schnell machen. Schnell, Willi! Boah, gerade noch so, alter Falter. Das kann jetzt lustig werden hier. Ja, ich muss gerade mal sofort gehen. Dass wir das wieder so machen wie hier. Und schnell. Ja, das lief hier sogar besser als gedacht hier. Okay. Ja, also wie gesagt, das heißt jetzt nicht, dass ich irgendwie der Bibelfreak oder was bin. Das hat einfach was damit zu tun, dass israelische Archäologie sehr gut erforscht ist und dass Israel als archäologisch eines von den besten erforschten Gebiete der Welt gilt. Und deswegen hat mich das interessiert. In der Uni Mainz war es möglich, das zu studieren. Es sind bei uns diverse, also was ist da bei uns? Es ist an der Uni Mainz, sind diverse Archäologien möglich. Dazu in dem Studienfach muss man 4 archäologische Disziplinen studieren im Bachelor. Und dazu gehört, kann man sich aussuchen zwischen 5 unterschiedliche Disziplinen. Das ist die klassische Archäologie, das ist die vor- und frühgeschichtliche Archäologie, die ich im Hauptfach gemacht habe. Alter Schall! Alter Falter, hier geht's aber richtig ab. Und, ja genau, vor- und frühgeschichtliche Archäologie, klassische Archäologie, biblische Archäologie, vorderasiatische Archäologie und dann noch die christliche Archäologie. Das beschäftigt sich halt viel mit Byzanz und mit Kirche. Und ich wollte Baugeschichte oder Kunstgeschichte so vertieft machen. Ja, dafür habe ich ja dann die klassische Archäologie gehabt, die schon wirklich recht viele kunstgeschichtliche Ansätze hat. Autsch. Und ja, deswegen, das hat man dann gereicht, voll und ganz. Und ja,
dann wollte ich die christliche Archäologie halt nicht mit drin haben. Deswegen, oh yes, das erleidet, jetzt stockt da wieder. Das hat mir halt gereicht, dass ich die 4 Disziplinen gemacht habe, die ich machen konnte. Wow, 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 wow. Das hat mir voll und ganz genügt. Und mehr darf ich ja nicht machen. Und da hatte ich noch als nicht-archäologische Beifächer halt noch alte Geschichte, Mittelaltergeschichte, also wirklich Historie, Fächer. Und ich hatte noch die Ägyptologie für ein paar Semester mit dabei. Ja, weil mich das halt auch interessiert hat. Und so komme ich durch diese ganze Fächerkombinationen, die ich damals im BA gehabt habe, komme ich auf das Wissen, was ich heute vorgewiesen habe in grobe Züge. Okay, jetzt sind wir wieder das. Ich habe mal wieder tolle Hieroglyphen vorne. Wir gucken gerade nochmal im Buch noch. Und dann den ich die Episode auch wieder beende, wenn ich die hier habe. Ja, jetzt haben wir heute viel über Exodus gelabert und warum das, was im Alten Testament steht, Schwachsinn ist. Ihr könnt natürlich sehr gern kommentieren dazu, was ihr dazu sagt und was ihr bisher so dazu wisst oder meins auch ergänze, was ich so erzählt habe. Höre ich natürlich auch liebend gern, wenn ihr sowas parat habt. So, das ist jetzt ein Mann, der sitzt. Ja, das ist der 4. Okay. Wie gesagt, da könnt ihr liebend gern verzählen, wenn ihr wollt. Ich höre mir das alles auch sehr gern an, beziehungsweise lese mir das alles auch sehr gern durch. Solange in den Kommentaren steht und ich weiß, einer wird es einfach mindestens als Protest reinschreiben, wahrscheinlich Marco oder so. Irgendjemand wird es wahrscheinlich aus Protest reinschreiben, die Hebräer waren doch alle Sklave. Also bitte erspart mir den Kommentar, ach wenn ich weiß, dass irgendein Scherzvogel das aus Spaß mit reinschreiben wird. Ich weiß es einfach. Okay, gut, dann, ihr liebe Leid, packe ich jetzt noch die Hieroglyphe hier, wo sie soll, an der 4. Platz. Und würde sagen, wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Illusion of Time auf Pelzig. Wenn ich auch die Hieroglyphe ausgewählt hätte, dann wäre das etwas einfacher. So, ja, 4. von links, das ist der Mann mit der Kugel vor sich. Und, ja, wir sehen uns dann wieder, wenn ihr Bock habt. Dann geht's weiter in die Pyramide. Vielleicht kann ich auch ein bisschen was erzählen, generell zu Aufbau von Pyramide, von Grabmäler etc. Schauen wir mal. Da ich jetzt am Stück wieder große Aufnahme mache, habt ihr auch leider keine Möglichkeit dazu, jetzt abzustimmen, ob ihr das wollt oder nicht. Das entscheide ich dann einfach aus dem Bauch raus. Aber wir sehen uns dann übermorgen, wie gesagt, zum vorletzten Gebiet hier. Also machen's gut, bis du hier. Ayan Yankee.